la luz de su redención. Hallo, wie Sie sicher mitbekommen haben, ist zurzeit Fußball-WM. Wir sind alle begeistert und manche Fans wollen natürlich nach dem Spiel noch weiter feiern. Und nicht nur Party, Tanzen, Bier trinken, sondern auch Prostitution gehört zu diesem Vergnügen. Wir haben deshalb für Sie eine Aktion begleitet, und zwar vor dem Spiel Kroatien gegen Brasilien, welches in Berlin stattfand. Aber hören Sie jetzt die Organisatorin. Mein Name ist Stefanie Klee. Ich bin Vorstandsvorsitzende von Kontext und es geht uns natürlich darum, den Menschen und besonders den Männern im Allgemeinen deutlich zu machen, dass sie Kondome benutzen sollen beim Sex und ganz besonders, wenn sie zu einer Prostituierten gehen, um sich selber zu schützen, aber um auch der Prostituierten den Job leichter zu machen, damit sie ebenfalls sich schützen kann. Ich mache natürlich auch meine ganz normale Arbeit und das ist Prostitution. Das heißt, ich empfange Kunden und biete sexuelle Dienstleistungen an. Nur zu den Spielen sind wir dann aktiv. Im Rahmen dieser Aktion werden vor jedem Spiel vor den Fußballstadien Kondome und Aufklärungskarten über Prostitution verteilt. Diese informieren unter anderem über einen würdevollen Umgang mit den Prostituierten und die Benutzung von Kondomen. Frau Klee berichtet über erste Reaktionen. Ich habe natürlich nachgefragt, wie die ersten Spiele in den einzelnen Städten vonstatten gegangen sind. Und überall ist nur Begeisterung gemeldet worden. Das heißt, mit diesen Kondomen ist man einfach der Hingucker. Die Leute gehen gerne auf uns zu, die Leute mögen gerne mit uns reden. Und es hat nirgendwo Probleme gegeben. Im Gegenteil, wir haben ganz intensive Gespräche geführt. Und ich denke, wir haben viele Männer motiviert, Kondome zu benutzen. Finden Sie das wichtig, solche Aktionen, Kondome zu verteilen? Finde ich sehr wichtig. Und warum? Ja, weil viele sehr unbedacht sind in ihrem Leben und sollten sich davor schützen. Im Vorfeld wurde von 40.000 Zwangsprostituierten zur WM berichtet. Frau Klee hat ihre eigene Meinung dazu. Es gibt natürlich Zwangsprostituierte, aber man müsste sich auch mal darüber unterhalten, wie wird eine Zwangsprostituierte definiert. Ist jede Frau, die illegal hier arbeitet, sprich die keinen Aufenthaltsstatus hat, die keinen Arbeitsstatus hat, also die nach dem Ausländerrecht illegal hier ist, eine Zwangsprostituierte, oder ist eine Zwangsprostituierte tatsächlich die Frau, die von jemandem gezwungen wird, diesen Job auszuüben, oder wo auch ein Kunde von ihr bestimmte sexuelle Dienstleistungen erzwingt, wo sie nicht zu bereit ist. Esos cueros llevan sueño al otro lado del mar. Die Rechte von Prostituierten müssen gestärkt werden. Prostituierte müssen einfach sehr viel mehr Empowerment und Professionalisierung bekommen. Und dann können sie auch, wenn sie Rechte haben und wenn es dann Probleme gibt, dann können sie zur Polizei gehen, können zum Gericht gehen und müssen nicht zum Beispiel befürchten, dass sie abgeschoben werden. Und das würde unserer Branche insgesamt besser tun. Wenn ihr mehr Infos über das Projekt haben wollt, klickt einfach auf www.freiersein.de und tschüss. To make sex is the best and to make it with a condom is best.